Wo leben sie? Wo leben sie? Wo leben sie? Wo leben sie? Wo leben andere Länder, Andere, Sitten. andere, Länder, andere Sitten. Es führen viele Wege nach Rom. Höre zu und sprich nach, i Deutschland in Deutschland. Österreich in Österreich. Frankreich in Frankreich. England in England, die Ukraine, in der Ukraine, die Schweiz, in der Schweiz, die USA, in den USA. Zapamiętaj, wenn uns ein Frage entsteht, wie geben wir die Antwort? Якщо це країна середнього роду, In Deutschland, в Німеччині, in England, в Англії, in Frankreich, в Франції, in Österreich, в Австрії. Ці країни, всі середнього роду вони не мають артикль, на відміну від жіночого роду та множини. Які ж країни жіночого роду? Die Schweiz, Швейцарія, але де у Швейцарії. Індея Швайць. Ді Україне Україна, але де Інде Україне в Україні. Та Сполучені Штати Америки де USA» в Сполучених Штатах Америки. Лісунє целі. Прочитай розкажи, де живуть ці люди. Наприклад. Herr Heines lebt in der Schweiz, Pane Reines, lebt in der Verteilt die Rollen und spielt interviews mit personen in Übung 3. Rolli, людьми, 3. Guten Tag, ich möchte bitte fragen. Wie ist Ihr Name? день, я хотів би спитати, як вас звати? Guten Tag, mein name is. Dobriden Menezvate. Wo leben Sie, Herr oder Frau... А де ви живете? пані чи пане. Ich lebe in, я живу в... Hör zu und ergänze die Tabelle. Прослухай, заповни таблицю. І так, у нас є чотири особи. Herr Koch, Pan Koch, Anton Bondarenko, Sandra Jones und Frau Miller. Wo lebt die Personen? Тут треба написати, де живуть ці особи. Наприклад, пан Кох живе in Deutschland, в Німеччині. Wo war schon die Person? Де була ця особа вже? Ситуація 1. Hallo, mein Name ist Sebastian Koch. Ich lebe in Deutschland. Ich reise sehr gern. Ich war schon in vielen Ländern, zum Beispiel in England, in Österreich und in den USA. Situation 2. Hi, ich heiße Anton. Ich lebe in der Ukraine. Ich möchte gern viele Länder besuchen. Bis jetzt war ich aber nur in Deutschland. Situation 3. Hallo, ich bin Sandra Jones. Ich lebe in den USA. Ich war schon ein paar Male in Europa. In Frankreich, in England und in der Schweiz. Situation 4. Hallo, mein Name ist Anna Miller. Ich lebe in Österreich. Natürlich war ich mehrmals in den Nachbarländern Österreichs, zum Beispiel in Deutschland und in der Schweiz. Ich möchte die USA und Australien besuchen, da war ich leider noch nicht. Hier die Steckbriefe, Jede muss dann von einer Person erzählen. Прочитайте информацию, будем кожен має розповісти про одну людину. Probieren wir, erzählen über John Davis zusammen. John Davis ist 48 Jahre alt. Er lebt in England und ist Lehrer vom Beruf. Seine Frau heißt Sophia Davis, sie ist 45 Jahre alt. Und er hat zwei Kinder, Isabella und Peter. Isabella ist zwölf Jahre alt und Peter ist acht Jahre alt. Schreibe einen Steckbrief für einen deiner Verwandten wie in Übung 6. Zapovne Enkerto dla kosi swoich Riednych, jako pravi Schosti.